Lasset uns nun gemeinsam das Monster Unser bieten. Monster Unser, dass du bist im Himmel, Geheiligt werden deine Anmense, Deines Geraten kommen, Deines Große geschehe, Wie im Himmel, so auch auf hoher See. Unser täglich Pastor gib uns heute Und vergib uns unsere Reizkugeln, Wie auch wir vergeben den Kartoffel-Essern. Und füge uns nicht nach Genesis, Sondern erlöse uns von den Fundamentalisten. Denn dein ist die Soße und der Käse Und die Fleischklötchen in Ewigkeit. Amen.